Ja, genau das Thema beschäftigt die Bundesliga ganz intensiv. Hoffenheim gegen Leverkusen gestern. Leverkusens Kiesling hatte den Ball von außen durch ein Loch im Netz ins Tor geköpft. Der Schiedsrichter entschied auf Tor. Leverkusen gewann das Spiel. Postwendend hat Hoffenheim Protest eingelegt. Der Ball war schon im Aus und kam durch die Hintertür ins Tor. Den Hoffenheimer Protest gegen die Wirkung eines solchen Treffers will der DFB zügig verhandeln. Endgültig geklärt ist die Sache dann aber immer noch nicht. Für den Fall, dass unsere Sportgerichtsbarkeit, die sich ja mit dem Fall nun auch beschäftigen, erst noch muss, zum Ergebnis käme, auf eine Spielneuansetzung zu entscheiden, dass eine solche Entscheidung abschließend der FIFA zur Stellungnahme mit vorgelegt worden ist. Für die FIFA könnte es eine Tatsachenentscheidung sein, wie auch für Leverkusen. In Hoffenheim ist es eher eine Frage des gesunden Menschenverstands. Aber solche Dinge, wenn ein Ball einfach neben das Tor geht und dann als Tor gewertet wird, das kannst du nicht akzeptieren, das geht nicht. Aber ich sehe keinen Grund, wieso dann in dem Fall eine Wiederholung eines Fehlers, einer fehlerhaften Tatsachenentscheidung zu einem Wiederholungsspiel führt. Andere fehlerhafte Tatsachenentscheidungen, wo es auch um Tore geht, vielleicht machen wir so einen Abstieg, Aufstieg, Champions League oder nicht, es nicht dazu führt. Also, wo fangen wir an, wo hören wir auf? Das Hoffenheimer Netz wurde schnell geflickt. Diese Lücke im System ist geschlossen.